Späki, Svatna, so ist's gut. Ist Fenri auch da? Ich hab ihn nicht gesehen. Ich wollte euch sagen, dass ich vielleicht eine Weile nicht hier bin. Ich weiß, euch wird's gut gehen, aber macht euch keine Sorgen um mich. Ist schon gut. Nein, wirklich. Ist gut. Alles wird gut. Ich hab euch auch gern. Und eure guten Ohren, die besten in Midgard. In den ganzen neuen Welten. Späki, vielleicht sitzt du irgendwann ohne das ausgestreckte Bein. Aber wenn nicht, ist auch gut. Sitz so, wie du willst. Wie seid ihr so süß geworden, ha? Ich hab das erlaubt. Svatna. Vater hat dir verziehen, dass du ins Haus gepinkelt hast. Er sagt's nur nicht laut. König. Vielen Dank.